So. Misset ma eben widder live sa. San ma widder am Start. Ich hoff emol. F5, Leit, falls's net geht. Genau, einfach mal eiern Browser aktualisieren. Es soll jetzt aber eigentlich besser sein. Jetzt passt so, wacht, jetzt tappen ma mal ins Spiel. Wie schaut's aus? Wie schaut's aus? Beziehungsweise sollt ma halt vielleicht einmal vorher so ein OBS-Setup mal so. Jetzt schauen ma mal. Ich hab jetzt die Auflösung nochmal obergestellt. Das muss ich ma dann nochmal genauer anschauen. Ich hätt eigentlich gedacht, das passt. Aber es soll ja jetzt eigentlich besser sein. Der OBS-Sepp sagt jetzt zumindest nix mehr. Wie schaut's aus? Ruckelt's bei euch noch? Is bei euch noch irgendwas im Busch, wo's net sein soll? Kurzes Feedback. Schaut gut aus bisher. Genau das möcht ich hören. Gut schaut's aus. Sehr gut. Gut, dann haben ma das auch behoben. Das muss ma dann nochmal offstream anschauen, was ma da am besten für Einstellungen nehmen, damit auch dieses Spiel auf Full HD sauber läuft. Aber gut. Ruckelt schon noch ein wenig. Aber nimmer so krass. Ja, vorher hat er die Meldung gebracht, also OBS bringt dort Meldung, ja, von wegen, Kodierung ist überlastet. Soll aber jetzt eigentlich fein sein. Zumindest sagt ma OBS jetzt nix. Ja. Schaut sich relativ gut an. Wie gesagt, falls es nochmal so krass wird, sagt's mir einfach Bescheid, dann deichselt ma da nochmal irgendwie um. Möglicherweise. Okay? Ich glaub, das ist ein Deal. Weiter im Text. Oh, nein, nein, schnell! So, da ich ja jetzt weiß, was da auf mich zukommt, kann ich mich ein wenig besser drauf einstellen. Sie haben die Leiter zerstört. Ich muss zu dir auf den Wall. Heilige Scheiße! Hast du nicht gesagt, dieser Ort wäre sicher? Das war er auch. Nicht gut, gar nicht gut. Ich muss zur Leiter im roten Bereich, sonst sterbe ich hier. Amicia, ich schicke einen Feuerbalken rüber. Versuch es zu erreichen. Gut, ich zähle auf dich. Noch mehr von ihnen. Jetzt ist der Discord-Bot sogar pünktlich gewesen. Ja, das freut mich außerordentlich, dass der jetzt einmal pünktlich ist. Hier ist ein entzündendes Feuerbecken. Geh in Deckung. Irgendwie hab ich so das Gefühl, dass ich jetzt gewaltig viel Feuer brauch. Sehr gut. Ich bring dich zur Leiter. Komm schon, du hast schon Schlimmeres überstanden. Wo ist der Hugo, wenn man ihn braucht? Halte durch! Ich bewege das andere zu dir. Ja, beweg du mal das andere zu mir, das ist zauberhaft. Das haben mir entschieden zwei Rotzen. Eins nach dem anderen. Eins nach dem anderen. Hab die genau gesehen. Ja, geschafft! Aber nix wie ausseh. Herr im Himmel, ich dachte schon, das war's. Alles in Ordnung? Ja, danke. Jetzt liegt es an dir. Das Feuerbecken auf deiner Seite. Ich bringe dich hin. Was schreit die denn da so? Ich glaub, die hat Angst vor Rotzen. Als da unten. Was geht hier vor, Amicia? Sie haben schon mal versucht, da reinzukommen, aber nicht so. Wie kann das sein? Woher soll ich das wissen? Aber es ist fast, als würden sie angreifen. Na, hör mal. Das sind Ratten, keine Engländer. Aber sie wissen, was sie tun. Okay. Das habe ich erst einmal gesehen. Zu Hause, auf dem Landsitz. Amicia, ich glaube, ich brauche deine Hilfe. Überlass das mir. Das gefällt mir nicht. Ich kann nicht schneller. Bleib ja net bei dem Feierfassel steh, ich sag das. Noch mehr. Sie haben es wirklich auf mich abgesehen. Ich glaub's nicht. Was passiert hier? Warum jetzt? Ich bin da. Wir haben es fast geschafft. Los! Danke. Du verdienst einen Orden. Das ist in Ordnung. Komm, gehen wir Also eh schon rum, okay. Ich hoffe, ihnen geht's gut. Wenn die Ratten reingekommen sind. Amicia, sie sind keine Kinder mehr. Sie können damit umgehen. Ich will kein Risiko mehr eingehen. Ich werde nicht noch jemanden verlieren. Ehrlich gesagt wäre ich jetzt liebend gern so weit wie möglich weg von hier. Ich bin leider kein Zauberer. Gut, wenn ich Ratzen seh, die Leit frissen, da hätt ich aa Angst kriegen, ja, net nur du. Hätt ich aa Bammel, ehrlich gesagt. Geht es euch gut? Nein! Was zum Teufel ist los? Arthur, wurdest du gebissen? Nein. Wir müssen hier weg. Aber die Burg kann sie abwehren. Lukas, es waren noch nie so viele. Das ist kein gewöhnlicher Angriff. Was zur Hölle ist das denn? Aha, jetzt kemmen se also do aa schon durch. Okay, alles klar. Hier lang! Schnell! Wo kimmt denn er jetzt her vor mir? Ah, der hat en Hugo dabei. Geh, tu, was getan werden muss. Hugo. Los! What the fuck? Das war Ellie, was machst du an der Tür? Ganz sicher. Sie gibt nicht nach. Was haben sie mit ihm gemacht? Aus dem Weg! Die Ratten! Er hat... Er kann sie kontrollieren. Ja, mit der Makula. Bitte schön. Wo kommt man da hin? Keine Panik. Das Château wurde für solche Situationen gebaut. Dein Château ist bau. Mir lossen jetzt ernsthaft den Hugo zurück? Gleich durch die Verteidigungsanlagen. Ich muss mit Hugo reden. Ich kann... Verrückt. Wir müssen abhauen. Amicia, er hat recht. Geht durch. Nein, nein. Ja, Rück am Bandschelle. Ah ja. Well, that escalated quickly. An die Arbeit. Hugo! Hugo! Töte sie, oder ich töte deine Mutter vor deinen Augen. Hugo, ich bin's. Amicia, deine Schwester. Töte sie, Kind. Dann behält Vitalis dich vielleicht an seiner Seite. Gehe zurück, um vor Nicholas zu fliehen. Hugo, nein! Nun komm, Junge! Sie bedeutet dir nichts mehr. Ich habe überall nach dir gesucht. Worauf wartest du? Überquere die verdammte Schwelle, Träger! Hör nicht auf ihn, Hugo! Warum lotst du jetzt die Ratzen net einfach auf erm? Ich verfüttere sie an deine Ratten. Fass sie nicht an, Mistkerl! Mistkerl? Er kam freiwillig zu uns, weil du ihn verraten hast. Dank ihm wird Vitalis bald der einzige Träger der Makula sein. Was? Nein! Hugo ist der einzige Träger! War der einzige Träger. Sein Blut fließt nun in den Adern des Großinquisitors. Jetzt war's an der Zeit, dass er mir irgendetwa en Stor... Ah, okay. Ihr werdet in der Hölle sterben! Jawohl, recht hat er. Wir haben den Bastard! Amicia! Arthur, sieh nach, ob er tot ist. Ich muss mit Hugo sprechen. War das jetzt das Finale, oder was? Ich kümmere mich um ihn. Hugo? Hugo! Ich will nur mit dir sprechen. Er kann dir nichts mehr antun, Hugo. Guck mal. Freilich, draufwerfen, das hat noch niemandem geschadt. Ich bleibe stehen. Du kannst herkommen. Komm. Ratzensörkel, bitte. Nein, nein, Hugo, ich wollte dich beschützen. Bitte. Du hast gelogen. Nein. Oha. Die Schwelle. Amicia. Du hast es geschafft. Natürlich lebt er noch. Arthur! Für euch habe ich keine Verwendung mehr. Fliehe von Nicholas. Wen haben wir denn da? Ja, und jetzt? Er darf uns nicht sehen. Wir müssen hier weg, Amicia. Sie sind hier, aber haben Angst vor Feuer. Dann löschen wir sie. Du kannst nicht ewig davonlaufen. Die Ratten werden von den Fackeln unter der Erde festgehalten. Lösche die Flammen, um die Horde freizulassen. Wie kann man Feuer nochmal löschen? So kann man Feuer löschen. Endlich. Nichts. Sie sind schnell. Das seid ihr ja. Also der Heller is er ja auch net, oder? Sigi, danke für dein Lurk. Bleibt hier. Wo is er denn jetzt? Sie müssen doch hier irgendwo sein. Ah, da is er. Jetzt hotz di, du Drecksau. Ungeziefer! Okay, war doch net so einfach. Gut. Ihr wollt also spielen. Dann spielen wir. Wie kann er das tun? Auf Augenhöhe. Er darf dich nicht sehen, Amicia. Die Ratten, Amicia. Er hat sie alle getötet. Wir befreien noch mehr. Oha. Der is ja noch schneller wie vorher. Fast. Fast. Ich weiß, dass ihr hier seid. Is das im Bereich des Möglichen, dass das der Endkampf is? Ich hab doch gesagt, dass ich euch finde. Hey, stehen bleiben! Bleib stehen! Du musst dich verstecken, Amicia. Aha, okay. Dem sei Schwert kann man also net ausmachen, okay. Ziemlich schnell unterwegs, der Bursch. Doch hier irgendwo sein. Hier habt ihr euch also versteckt. Ah, okay. Ach so, der, ah, okay, ja, jetzt, ich glaub, ich hab's verstanden. Was wollt ihr schon ausrichten? Ihr seid nichts. Nur Fleisch für meine Klinge. leicht, im Schatten des Trägers zu leben, oder, Amicia? Ich kann dir diese Bürde nehmen. Ich komme. Ich glaab, dass mi grad dotscher do anstellt, als wie's sein muss. Wart einmal, da is doch irgendwo noch e annere Fackel, oder? Ja, jetzt hab ich nicht aufgepasst. Deine Schwester kann dich nicht retten, Junge. Okay. Das war e klassischer Fall von saubleed gelaufen. Gut. Ihr wollt also spielen? Dann spielen wir. Auf Augenhöhe. Die retten Amicia. Er hat sie alle getötet. Wir befreien noch mehr. Sie sind schnell. Wie Kakerlaken. Ich hab doch gesagt, dass ich euch finde. Oh, is der nervig. Befreien wir uns erst einmal die ganzen Ratzen. Das war also interessant zum Wissen, von wo er kommt. Sie müssen doch hier irgendwo sein. Du wirst bezahlen. Und deine Mutter. Deine Mutter wird dich für das hassen, was ich ihr antun werde. Riecht ihr das? So riechen diejenigen, die sich für euch. So riecht der Tod. Ich hab nur noch nicht so ganz verstanden, wie ich jetzt da eam angreifen kann, wenn er mich jedes Mal sieht. Ich komme. Nichts. Sie sind schnell. Wie Kakerlaken. Ich weiß, dass ihr hier seid. Wie soll ich denn das jetzt machen? Ich check's grad nicht. Hey, stehen bleiben! Bleiben stehen! Fast. Fast. Ich hab doch gesagt, dass ich euch finde. Ich check's halt einfach grad überhaupt nicht, wie ich den machen soll. Sie müssen doch hier irgendwo sein. Ha! Ich komme. Oh nein, er hat eine Rüstung. Ah, wie rührend. Hä? Jetzt bin ich dran. Was hast du mit dem Spielzeug vor? Hey, Leute, sorry, ich check's halt einfach grad überhaupt nicht, was ich machen soll. Nichts. Sie sind schnell. Wie Kakerlaken. Das hab ich vorher schon probiert, das hat nicht wirklich was gebracht. Junge, du bist allein. Ah, jetzt auf. Ah, möchtest du trollen oder was? Hier habt ihr euch also versteckt. Hey, das is aber vorher grad net gange. Da ihr euch weigert, zur Hölle zu fahren, bringe ich die Ah ja, alles klar, okay. Okay. Er is der fucking Teufel, oder was? Sie alle erwischt. Ich komme. Wie kann er das tun? Oh nein, er darf dich nicht sehen. Sie müssen doch hier irgendwo sein. So, wo sin jetzt die Rotzen? Kommt zu mir. Kommt in meine Arme, ihr lieben Kinder. Und jetzt? Was werdet ihr jetzt tun? Ja, ihr werdet sterben. Natürlich sieht er das. Warum soll er mich aa net sehen? Nichts. Sie sind schnell. Wie Kakerlaken. Der sieht aber aa wirklich alles, der Typ. Das wird schmerzhaft. Ja, natürlich, das war jetzt aa wieder schnell genug. Fast. Fast. Ich bin unten. Ich komm. Stirb halt jetzt, ha, was is denn mit dir? Ja, Gott sei Dank. Ja, war aber komisch. Amicia! Arthur? Nein, nein, nein! Arthur! Ich werde sie töten. Ich reiße sie in Stücke. Melly, es tut... Halt einfach den Mund, verstanden? Bitte, hör auf. Ich töte sie. Ich verbrenne ihr verfluchtes Banner. Melly, das schaffst du nicht. Was ist mit dir? Stehst du einfach nur rum? Wacht auf! Seht euch um! Du weißt nicht, was du da sagst. Ich weiß, dass wir abgeschlachtet werden. Wir alle. Sie haben meinen Bruder, deinen Vater, euren. Wir haben nichts mehr. Nichts! Sie hat recht. Amicia, das ist Wahnsinn. Wir sind fünf gegen eine Armee. Ich denke, dass wir jetzt viel mehr sind. Hat Wir haben Ratten. er die Schwelle überschritten? Ja. Wir haben Ratten, Freunde der Sonne. Schon. Hugo, was willst du? Ich will Mama retten. Das ändert natürlich alles. Selbst wenn wir sterben, was haben wir zu verlieren? Wir? Nichts. Doch Vitalis. Jetzt können wir ihn aufhalten. Dann lass uns gehen. Auf den Tod! Auf den Tod! Auf den Tod! Ah ja, okay. Ja, wenigstens is das Arschloch da jetzt einmal hin. Is eh Zeit worden. Kapitel 16, Krönung. Is, glaub ich, jetzt Finalkapitel, oder? Dann haben wir eh gut in der Zeit. Da haben wir verdammt gut in der Zeit. Sie ist riesig. Wie sollen wir bloß Mama finden? Wir werden sie hier rausholen, Hugo. So, Freunde, genug getrödelt. Betritt die Stadt. Warte! Melly ist traurig. Sie wird sich wieder beruhigen. Aber können wir ihr nicht helfen? Deswegen sind wir hier. Wir helfen ihr, sich zu rächen. Und am Leben zu bleiben. Wir haben den Knirps und die Ratten. Wir sind unbesiegbar. Rodrik, er ist 5. Oh Mist! Was ist los? Melly, beruhige dich. Die verdammten Ratten blockieren den sichersten Weg hinein. Sie machen das nicht absichtlich, Melly. Wir haben keine Wahl. Wir versuchen's durch die große Tür. Aber passt auf! Große Dier? Warte! Ist sie wütend auf mich? Nein, sie ist wütend auf alles. Aber Gib ihr ein bisschen Zeit, Hugo. Ja, die hat's da net ganz verstanden, dass die ihren Bruder verloren hat. Okay. Vorsicht! Ruckelt der Stream jetzt eigentlich immer noch oder hat sie sich beruhigt? Das hoffe ich, denn diese Viecher werden immer mehr. Total. Das ist riskant. Vitalis weiß, was er tut. Heute Nehmen wir lieber die Hintertür. Das sagt er zumindest. Sie ist bestimmt versperrt. Sie gehen. Drecksloch. Hat sich beruhigt, sehr gut. Unsere Gelegenheit. Lucas, komm mit mir. Melly. Habt Vertrauen. Jetzt machen wir erstmal unsere Arbeit. Gut, ich gehe zurück. Sei vorsichtig. Verdammt. Er wird sie sehen. Die haben jetzt auch vor mir eine massive Rüstung an, gell? Ich helfe ihm. Bleib hier. Ich hoffe, sie schaffen's. Sie kennt die Stadt und führt sie sicher in die Irre. Los. Nix ruckelt? Sehr gut. Erledige ihn. Du wirst bezahlen. Du gehst her. Gut gemacht. Der steht nicht wieder auf. Glaub mir. War komisch, wenn der nochmal aufsteht, wenn du ihm das Gnack durchgerennt hast. Hat sich einiges verändert hier. Die Glocken, die Kathedrale, Amicia. Vitalis ist dort. Das heißt, Mutter ist ebenfalls dort. Dem Bastard bereiten wir eine Überraschung. Zuerst müssen wir die anderen finden. Irgendwie hat das grad so ein bissel was von Yharnam aus, also von Bloodborne. Ich weiß auch nicht. Erinnert mich grad irgendwie an den Hexenbau. Hey, warum bebt die Erde? Das sind die Ratten. Sie sind hier unter uns. Also haben sie alles zerstört. Seht euch den Boden an. Wenn du LT gedrückt hältst, um ein Ziel für die Ratten zu bestimmen, zeigt roter Dunst die Horden an, die unter der Erde gefangen sind. Lösche die Lichtquellen, um sie zu befreien. Wo ist Lichtquelle wo? Ah, da haben wir Lichtquellen, okay. Ah ja, das war einfach, okay. Das find ich ziemlich geil. Ja, sie hören auf mich. Für das, dass vorher die ganze Zeit eigentlich das No-Go war, dass du auch nur in die Nähe von denen Dinger kommst, und jetzt kannst du einfach komplett schnitzeln mit denen. Price, danke für deinen Lurk. Viel Spaß weiterhin. Achtung, wach! Sie hören einfach nicht auf mich. Seltsam. Der Hauptmann war doch immer sein Protégé. Oh. Achso, das geht ja jetzt nicht, weil da auch noch ein Feuer brennt, okay. Das ist einfach so geil. Sie wollen nicht auf mich hören. Geht also. Ah, da oben ist auch noch irgendein. Ah, Moment einmal, da können wir was kaputt schießen. Ah, weil da drum. Ah, okay, da muss man ein wenig Abstand, weil da oben auch noch Lichtquelle ist. Kotz dich a. Easy. Einfach wegschnetzeln, die Mistgrippen. Okay, waren das alle? Ja, da müssen mer mal looten, weil ich glaub, dass immer bald kein, wie nennt mer das? Extinguis machen kann. Ja, nur noch eins in dem Fall. Schatze mer, dass mer das noch öfter brauchen. So, mal luren. Ja gut, das sparen mer jetzt, dass ich das lösch, weil es is offensichtlich eh kein Gegner mehr da. Jetzt pass Obacht. Ah, da is aa noch Loot, okay. Müssen mer dann wahrscheinlich in die Richtung da, oder? Vitalis hat das Blut des Jungen mit seinem eigenen vermengt. Ich wusste nicht mal, dass das möglich ist. Zwei Wachen. Eine unnatürlich. Entweder das oder die Ratten. Das muss das Ende der Welt sein. Man weiß kaum noch, was richtig und was falsch ist. Der eine hat einen Helm und der andere nicht. Die Wache. Du bist erledigt. Double Kill. Ich wäre auch gerne so stark. Kleiner, du hast eine ganze Rattenarmee. Rodrik, müssen wir das öffnen? Ich sehe keinen Hebel. Ich kümmere mich darum. Auf dein Zeichen. Allein? Willst du das übernehmen? Machst du das, Rodrik? Ja. Der hebt aber jetzt nicht ernsthaft das Ganze. Durch mit euch. Schnell! Is er der fucking Herkules oder was is denn mit ihm? Vorsicht! Das Tor hat doch mit Sicherheit 300, 400 Kilo. Okay. Oh oh. Hebt so a Schmied wie nix? Ja, offensichtlich. Ich hätt Schmied lernen sollen. Okay, wie mach ich das jetzt? Sneaky peeky das Ganze. Der stört. Werden alarmiert. Die gängen wieder auf ehrner Position, right? Oh na, geh weg. Geh bitte einfach weg. Brechen wir auf. Dann weg. Ah, das Feuer krieg ich von da noch nicht gelöscht, okay. Aber wahrscheinlich von dem Vorsprung dahinter. Oder auch nicht. Scheiße. Oh oh. Was ist das? Rodric, du stehst im Weg. Wahrscheinlich muss ich die ganzen eh net alle unbedingt umbringen, ich muss einfach nur durchschleichen. Nichts zu berichten. Kümmerst du dich um ihn? Lass ich mir nicht zweimal sagen. Gute Arbeit. Ich hab mich wohl etwas gehen lassen. Wenn wir weitersuchen, finden wir sie. Oh, jetzt hab ich ein Problem. Ach da! Blöd, wenn du mit deim Pfeil net durch die Tür schießen kannst, gell? Aber tatsächlich han solche Falltore meistens net wirklich schwer, weil nur aus Holz mit bissel Metallverstärkung. Die sollen ja da hauptsächlich nur dadurch schützen, weil's unten han und net, wie in manchen Filmen dargestellt, irgendwie zerquetschen. Je nach Falltor wiegen die bis zu 80 Kilo. Okay, ja gut, 80 Kilo, das trau ich ihm jetzt zu, aber das Tor hat erscht einmal ausgeschaut, wie wenn das 600, 700 Kilo hätt, so gefühlt. Ja, Ruhe gibst. Ah, die gehören zu uns, okay. Mag ich mich aber schon einmal umschauen, weil da hat's bestimmt irgendwo einen Loot gegeben. Der Kathedrale. Schön und gut, aber euch kommt ein ganzes Bataillon entgegen. Ihr müsst hier weg. Nehmt die Treppe. Dieses Haus hat auf der anderen Seite einen Ausgang. Das brennende Haus? Wir können nicht zurück. Los, wir treffen uns auf der anderen Seite. Seid vorsichtig. Natürlich durch das brennende Haus. Wo denn auch sonst? Ins Haus. Schöner Vorgarten is da scheinbar net so wirklich relevant gewesen zu der Zeit. Ah, verschlossen. Ich brech sie auf. Ja, genau, tritt die Mauer mal ein. Drecksstück. Dir zeig ich's. Da kommen die Wachen. Rodric, geh in Deckung. Hugo kümmert sich um sie. Viel Spaß. Ja, so einfach wird das jetzt net. Natürlich haben da jetzt die alle e Fackel, is aa klar, oder? Aussperren! Findet den Verantwortlichen! Er wird dafür bezahlen! An der Stell hab ich gut gebissen, ja, da werd ich jetzt wahrscheinlich aa gleich beißen. Hat jetzt der noch e Fackel? Wahrscheinlich schon, oder? Ah, nein, hat er net. Das rettet euch nicht. Werdet schon sehen. Tja, blöd. Nur noch einen. Geschafft. Hugo, geht es dir gut? Ja, ich denke schon. Gut, ich hab mit Hugo einen einzigen umgebracht. Den Rest hab ich selber gemacht. Dass ich euch beide nie wütend mache. Wow. War ja gar net so schwer. Aber wahrscheinlich aa mehr Dusel wie Verstand gehabt. Scheiße! Nein, Amicia, das können wir nicht. Wir werden verbrennen. Ich verspreche dir, dass dir nichts passieren wird. Rodric, folgst du uns? Bis in die Hölle. Apropos Hölle. Und jetzt? Da wer ich aber kaum durchlaufen können, oder? Denken wir schon. Hä, wo soll ich denn jetzt hin? Ah, ich hab das Falsche ausgewählt. Ich hab ewig gebraucht, weil kein Material mehr gehabt hab. Oh. Ja, nein, da schaut's noch relativ gut aus. So, lass mich raten, da kommt jetzt dann bestimmt auch wieder irgendein so dahergelaufener Vollidiot, der wo mir wieder ans Leder möcht. 100 Prozent. Nur Mut. Kannst du das übernehmen? Ist recht. Die Decke stürzt gleich ein. Ja, dann sollt ma besser schauen, dass ma da rauskommen. Hugo, du hast den Hauptmann der Inquisition besiegt. Du bist hart im Nehmen. Härter als ich. Wirklich? Ich lüge nie. Danach hast du auf alle Fälle eine Raucherlung, wenn du da durch bist. Das muss der Ausgang sein. Ah, das war klar. Geht ja nicht ohne. Du kannst dich gleich mal nützlich machen. Verlass dich auf mich. Der ist gut, weiter. Hab ich mir schwieriger vorgestellt. Aufgepasst. Oh, wenn ich das Wort schon hör, Quarantäne, da krieg ich schon einen Schlaganfall. Nicht krank. Seht uns an. Wir wollten nur unsere Habseligkeiten holen. Amicia, was sollen wir jetzt tun? Moment, ich denke nach. Ja, umbringen der muss, ich versteh die Frage nicht. Die Frage ist nur, wie. Ich seh jetzt da aber auch nirgendwo Feier, da wo Rotzen drin sein könnten. Ablenken seh ich da jetzt auch grad nix. Erledige ihn. Du wirst bezahlen. Gut gemacht. In seiner Haut möchte ich nicht stecken. Schnauze! Oh, hab Dank. Danke. Der Herr sei mit euch. Ja, danke. Ab vom Hof. Hey, wartet! Pfeile! In Deckung, Bogenschützen! Gute Arbeit, Männer. Haltet die Augen offen. Niemand darf sich der Kathedrale nähern. Nix, ab vom Hof. Wir sind auf dem richtigen Weg. Da, das Fallgitter. Das ist der einzige Weg zur Kathedrale. Wir müssen da irgendwie hin. Ja, das wird aber mit den Schützen wahrscheinlich nicht ganz so einfach werden. So, wahrscheinlich werd ich nix verbessern können, oder? Denken wir schon. Gut, haben wir aber eh ziemlich solide aufgestellt, abgesehen davon. Der Karren, Rodrik. Wenn wir ihn bis zum Fallgitter schieben, gibt er uns Deckung. Dahinter ist Hugo in Sicherheit. Hey! Lass los, Amicia. Was tust du da? Bleib mit deinem Bruder in Deckung. Ich schiebe. Rodrik, ich helfe dir. Ich komm klar. Wenn du helfen willst, halt nach Wachen Ausschau. Gut. Dann mal los. Versteck dich, Rodrik. Mach dir um mich keine Sorgen, Knirps. Oh, ich hab so das dumpfe Gefühl, dass der Rodrik auch noch stirbt. Soldaten, da vorne sind Soldaten! Amicia, die gehören dir. Wo? Wo? Ach so, da vorne. Hab ich jetzt nicht gesehen. Entschuldigung. Das hab ich nicht gesehen. Der war zu weit links. Ich hab jetzt Richtung Tor geschaut. Der Karren, Rodrik. Wenn wir ihn bis zum Fallgitter schieben, gibt er uns Deckung. Dahinter ist Hugo in Sicherheit. Hey! Lass los, Amicia. Was tust du da? Bleib mit deinem Bruder in Deckung. Ich schiebe. Rodrik, ich helfe dir. Ich komm klar. Wenn du helfen willst, halt nach Wachen Ausschau. Gut. Dann mal los. Versteck dich, Rodrik. Ah, da kann ich nicht umschießen, okay. Der is von da gekommen. Ich hab ihn noch ganz genau gesehen. Soldaten, da vorn sind Soldaten! Amicia, die gehören dir. Ja, komm. Maul halten. Amicia, sie haben ihn getroffen. Rodrik, lass den Karren los, bitte! Ja, das war klar, dass er noch stirbt, oder? Um das Fallgitter zu erreichen. Amicia, sie sind hinter uns. Bastarde! Ihr Bastarde! Ich hab die Treppe erreicht. Los, schnell! Da sind noch mehr! Keine Sorge! Kommt schon, weiter so! Ihr habt fast... So, jetzt hätt ich schon gemeint, der is durchlöchert, aber ja, ein Pfeil geht ja grad noch. Wow! Amicia, Amicia, Amicia! Was lernen wir? Konzentrier dich, bis dass die Sequenz beendet is. Können wir den ganzen Schund nur einmal machen. Der Karren, Rodrik! Wenn wir ihn bis zum Fallgitter schieben, gibt er uns Deckung. Dahinter ist Hugo in Sicherheit. Hey! Lass los, Amicia. Was tust du da? Bleib mit deinem Bruder in Deckung. Ich schiebe. Rodrik, ich helfe dir. Ich komm klar. Wenn du helfen willst, halt nach Wachen Ausschau. Gut. Dann mal los. Versteck dich, Rodrik. Mach dir um mich keine Sorgen, Knirps. Ja, das RIP is absolut berechtigt. Da bin ich einfach selber schuld, weil wenn ich ein wenig mehr aufschau, dann passiert das gar nicht erst. Aber gut. Ohne Fails war's ja auch langweilig. Amicia, sie haben ihn getroffen. Rodrik, lass den Karren los, bitte! Nein, wir brauchen ihn, um das Fallgitter zu erreichen. Kommen sie gleich von hinten, oder? Amicia, sie sind hinter uns. Sag ich doch. Ich hab die Treppe erreicht. Los, schnell! Da sind noch mehr! Keine Sorge! Sonst noch wer? Kommt schon, weiter so! Ihr habt's fast geschafft! Nicht sterben, Rodrik, nicht sterben! Vor allem, warum, also die Bogenschützen sind jetzt nicht die Gescheiteren, oder? Die schießen einfach nur aufs Holz, anstatt dass sie auf seine Füße schießen daten. Wir sind da. Steh nicht einfach nur rum. Komm jetzt, schnell! Oh mein Gott, Rodrik! Oh, mir geht's schon besser. Ich bin direkt hinter dir. Gut. Kann man mal machen, wenn man einen Pfeil in der Schulter hat. Oder im Bugel. Hugo, los! Jetzt du! Wir helfen dir durch! Tut mir leid. Tut mir leid. Scheiße! Scheiße! Ich hab's irgendwie geahnt. glaube ich einfach nicht. Das kann nicht sein. Melly, bitte. Nein, diese Bastarde müssen bezahlen. Sie werden bezahlen. Das Wichtigste ist, zusammen und am Leben zu bleiben. Deswegen haben sich Rodrik und Arthur geopfert. Lass mich einfach in Ruhe. Sie hat recht, Melly. Rodrik. Also ich glaub, ich hoff mal, dass jetzt keiner mehr stirbt, ja? Er hat seinen Frieden gefunden. Ich ertrage diese verdammten Ratten nicht länger. Mistviecher! Aber sie bahnen uns einen Weg. Ach ja? Wie denn? So. Wie machst du? Ah ja, okay, alles klar. Ich hab jetzt nix gemacht. Das passiert gerade wirklich. Hugo, sag mir, dass du uns helfen wirst, diese Dreckskerle zu töten. Melly. Ohne deinen Bruder haben wir keine Chance, Amicia. Das ist dir klar, oder? Ich werde dir helfen und du hilfst uns, Mama zu retten. Dann haben wir eine Abmachung. Weil mehr Ratzenkills han mehr gut, hab ich gehört. Wie jetzt? Schwer zu sagen, was es ist von hier aus. Hey! Geht hier nicht gerade zimperlich um. Hey, what the fuck? Ich kriege euch. Darauf könnt ihr euch verlassen. Hab ich euch doch noch erwischt. Ja, lol. Wenn ich einfach lauf, is es wurscht. Oh, oder net. Hä, what the fuck? Wo han die annern zwee jetzt? Gut, er is auf alle Fälle e Problem, oder? Mit seiner fetten Masken. Ja, hab ich euch. What the fuck? Ach, der hat e Latern. Klang wie eine Schleuder. Hä? Da drüben! Ich brauche hier Hilfe! Alter, was? Amicia, Amicia, antworte doch! Okay, mit Durchflitzen is definitiv nix. Das kannst du vergessen. Das kann nicht sein. Melly, bitte. Nein. Vor allem, wo han denn die zwee jetzt auf einmal abblimmt? Die waren spurlos verschwunden. Das Wichtigste ist, zusammen und am Leben zu bleiben. Deswegen haben sich Rodrik und Arthur geopfert. Lass mich einfach in Ruhe. Sie hat recht, Melly. Rodrik. Es ist vorbei, Hugo. Er hat seinen Frieden gefunden. Ich ertrage diese verdammten Ratten nicht länger. Mistviecher! Aber sie bahnen uns einen Weg. Ach ja? Wie denn? So. Hugo, sag mir, dass du uns helfen wirst, diese Drecks... Da muss ich jetzt nochmal aufpassen, wo die zwee hingerannt, die waren auf einmal weg. Ohne deinen Bruder haben wir keine Chance, Amicia. Das ist dir klar, oder? Ich werde dir helfen und du hilfst uns, Mama zu retten. Dann haben wir eine Abmachung. Hast du gehört? Ja, hab ich euch. Ja, ich check's net. Ich kriege euch. Darauf könnt, hab ich Ja, natürlich. Ja, Kartoffelhelm is einfach Beste. Beste, wo gibt. Wo seid ihr denn? Das ist mir langsam zu dumm. Ich komme rüber. Alter, der Typ, der nervt übelst. Wir sind da. Die Kathedrale. Verdammt. Meine Fresse. So. Macht euch bereit. Gut. Ja, das wird alles aber net einfach. Ach, vergiss es. Hey, warum kann ich jetzt dem sei Latern net? Ach so. Auf deinen Posten. Moment einmal. Dem sei Fackel muss auf alle Fälle irgendwie mal aus. Melly, du stehst im Weg. Melly, du stehst im Weg. Zupf die. So. Hä, wie jetzt? Hä, what the fuck? What? Ist alles gut? Alles gut. Mir fehlt nichts. Nein! Hä, wo? Wir sind da. Okay, die Verdammt. Das ist die Hölle. Ja gut, wenigstens muss ich jetzt den ganzen Ding von vorher net nochmal mache. Die Schützen san halt so richtig anreidig. Die san richtig abreidig. Ich kann dem aber aa irgendwie die Laterne net aus der Hand schießen. Ich kann dem irgendwie die Laterne net aus der Hand schießen. Ich geh mal auf Nummer sicher. Sei vorsichtig. Gar nichts. Wo kam das her? Ich wurde angegriffen. Findet den feigen Hund. Verfluchte Nager. Hey, warum wird der denn jetzt, warum wird denn, ich versteh die Frage net, warum wird denn der jetzt getriggert? Brüder! Hey, ich check's net. Alles in Ordnung? Danke. Wir sind da. Die Kathedrale. Warum wird denn der da getriggert? Das ist die Hölle. Was ist das? Wer steckt dahinter? Nichts zu berichten. Verstanden. Ja, okay, aber Da bewegt sich was. Leit, ey, ich check's net. Ich check grad net, wie ich da vorgehen muss. Die Kathedrale. Verdammt. Das ist die Hölle. Macht euch bereit. Wie muss ich denn, ich muss doch dem die Laterne irgendwie sneaky peeky aus der Hand schießen können, oder? Das funktioniert ja sonst gar net. Ich glaube es nicht. Ist das überhaupt möglich? Ja. Komm. Niemand da. Na schön. Zurück auf deinen Posten. Ma, mir is schon klar, ich muss dene Laternen, ich muss schauen, dass die Beleuchtung weg is, weil sonst geht da nix, aber Weil sobald ich jetzt normal ziel, dann fangen die Bogenschützensmite an. Wie soll ich denn da jetzt, wie komm ich denn da jetzt durch? Ey, ich check's halt einfach net. Ich weiß nicht, was ich da machen soll. Du wirst die Furchtlosigkeit bereuen. Amicia, Amicia, nehmt eure dreckigen Pfoten weg! Hört mal zu, Kinder! Wie geht's dir? Mir geht's gut. Mach dir keine Sorgen. Das kann ja unmöglich so gewollt sein, oder? Das gibt's ja net. Ihr wart das. Diesmal entkommt ihr mir nicht. Kommt schon, da seid ihr also. Ah, Herrgott selig, ich weiß zwar jetzt net, ob das so gewollt is, aber keine Ahnung. Sehr Böses? Was denn genau? Ist ganz egal, was er vorhat. Wir wollten ihm so oder so den Aber die Stell is brutal tricky. Er fängt gleich an. Die Stell is brutal tricky. Ja, freilich, da kommen noch mehr. Sie haben auf uns gewartet. Lucas, Melly, bleibt, wo ihr seid. Ihr werdet sterben, wenn ihr runterkommt. Amicia, da unten sind Ratten. Sag ihnen, sie sollen rauskommen. Schnell. Alles klar. Oh, jetzt halt. Okay, jetzt der letzte Part is echt gar net einmal so ohne. Das hat einen sehr knackigen Schwierigkeitsgrad. Das letzte Stickel da jetzt. Deutlich von der Schwierigkeit her schon nochmal um e Stufen stärker als wie das ganze Restspiel bisher. Ein paar Kinder wollen bestraft werden. Ihr werdet sterben, wenn ihr runterkommt. Spielt keine Rolle. Amicia, da unten sind Ratten. Sag rauskommen. Schnell! Alles klar. Wie soll ich denn da so schnell reagieren? Kann man da irgendwo in Deckung gehen? Da muss ich jetzt direkt einmal schauen. Gleich an. Gehen wir, Hugo. Mama ist da drin. Aber ich kann doch da aa nirgendswo in Deckung gehen. Oder jo, doch, da, tatsächlich. Lukas, Melly, bleibt, wo ihr seid. Ich hab gehört, ein paar Kinder wollen bestraft werden. Ihr werdet sterben, wenn ihr runterkommt. Spielt keine Rolle. Amicia, da unten sind Ratten. Weil so schnell kannst du ja nicht reagieren, dass du quasi gleich den Bogenschützen mit ausschützt. Ja, toll, aber. Jetzt sind Schützen wenigstens weg. Das Feuer hält sie zurück. Gut, das können wir jetzt so machen. Können wir noch mehr, okay. Okay, jetzt haben wir schweres Geschütz. Ja, natürlich haben jetzt die wieder Fackel. Ja, das ist ein Fail. Das wird ein Fail. Oder auch nicht. Unglaublich. Diese Macht. Gut, gehen wir hinein. Gut, Feier legen werd ich kans mehr müssen. Jetzt tät ich vorschlagen, dass wir dem komischen Priesterzipfel da jetzt einmal ein paar Rotzen in die Hosen setzen. Melly! Hilf mir! Es darf niemand herein! Das führt doch zu nichts. Aha. Ihr wollt nicht verstehen, Beatrice. Mama! Mein Kind. Hugo! Amicia! Mutter! Hat Vitalis das getan? Er hat sie geopfert. Er hat die Schwelle überschritten. Geht, ihr müsst hier raus. Ich will mal nicht so sein. Hugo, bist du bereit? Ja, sie sind hier. Na dann. Es kann halt auch ein Dark Souls Boss sein. Wir sind bei euch. Töte Vitalis. Lasst sie gehen, Vitalis! Das ist eure letzte Chance! Nun dann. Hugo, deine Kräfte! Es geht mir gut, keine Sorge. Ja, er ist ein begabter Schüler. Das wird aber nicht so einfach, wie es jetzt da ausschaut. Wer ihn all sein Wissen gelehrt hat. Ruhe, zarter Greis! Wir sind hier, um dich zu erledigen und nicht um dein Gefasel zu hören. Aber seht euch doch an! Taumelt auf mich zu, wie verlorene Schäfchen auf ihren Hirten. Genug, Vitalis! Ihr seid allein! Gebt uns unsere Mutter zurück, oder... Oder was? Ich muss den Träger noch einiges lehren. Und seine Freunde ebenso. Wie rührend. Danke. Danke für eure Treuherzigkeit. War ja klar, dass das nit so einfach wird. Die Engel. Die Engel einer neuen Welt. Zurück! Das Licht! Sie! Hab's gesehen! Los! Ah ja. Lucas, Melly, bleibt hier! Nein, ich helfe dir. Ich kann. Es ist unser Blut, Melly. So gut. Vernichtet ihn. Wo geht das durch? Vorrücken! Was zum? Er lässt sie sich neu formieren. Sie halten nicht an. Das Licht hält sie nicht auf. Das kann ich auch. Bist du sicher? Dann los, Hugo. Das ist unsere einzige Chance. Ach, die steuert jetzt er, okay. Das Blut meines Bruders. Ihr seid nichts als ein Thronräuber. Sie hat recht, Vitalis. Könnt die Macula nicht vernichten. Hä? Sammle genug, also, okay, es geht einfach alles so stark schnell. Vereint euch und verschlingt sie! Was zum? Er lässt sie sich neu formieren. Sie halten nicht an. Das Licht hält sie nicht auf. Das kann ich auch. Bist du sicher? Dann los, Hugo. Das ist unsere einzige Chance. So, jetzt nochmal was. Sammle genug Ratten in einem Bereich zum Schwarm zu bilden und schicke sie dann an den Massen weiße Ratten, okay? Ah. Ja, sehr gut, Hugo. Wir zeigen es ihm. Gar nicht so einfach. Seht zu, Beatrice. Werdet Zeuge, wie euer Geschlecht untergeht. Lasst sie in Ruhe. Sie sind doch Kinder. Ja. Ja, ich wollt jetzt Feier ausschießen, weil ich mir denk, ich kann da nur so einen gewissen Bereich gehen. Aber sobald dass ich was anderes tue, macht er seinen Schwarm, okay. Was zum? Er lässt sie sich neu formieren. Sie halten nicht an. Das Licht hält sie nicht auf. Das kann ich auch. Bist du sicher? Dann los, Hugo. Das ist unsere einzige Chance. Ja, okay. Nicht zu fassen. Ja, sehr gut, Hugo. Wir zeigen es ihm. Jetzt seht zu, Beatrice. Werdet Zeuge, wie euer Geschlecht untergeht. Lasst sie in Ruhe. Sie sind doch Kinder. Falsch! Sie sind Überbleibsel einer alten Welt. Haltet an! Ja, und jetzt bin ich wieder am Arsch, oder? Ja, is eh klar. Nein, das Feuer macht ihnen gar nichts aus. Okay, ich kann da, okay. Okay, ich darf mich nicht auf das, ich bin so stark auf das Feier fixiert, dass der sofort seine Ratzen losschickt. Okay. Stellt euch ihnen entgegen! Was zum? Er lässt sie sich neu formieren. Sie halten nicht an. Das Licht hält sie nicht auf. Das kann ich auch. Bist du sicher? Dann los, Hugo. Das ist unsere einzige Chance. Macula! Krönt euch Blut! Das Blut meines Bruders. Ihr seid nichts als ein Thronräuber. Nicht zu fassen. Ja, sehr gut, Hugo. Wir zeigen es ihm. Seht zu, Beatrice. Werdet Zeuge, wie euer Geschlecht untergeht. Lasst sie in Ruhe. Sie sind doch Kinder. Falsch! Sie sind Überbleibsel einer alten Welt. So, kommt da jetzt nochmal irgendein Schwarm? Okay, schaut grad nicht so aus. Ach, der castet die schon ganz von da hinten. Eure Anhänger im Stich gelassen. Unschuldige Menschen abgeschlachtet. Die alte Welt muss sterben, damit die neue entstehen kann. Deshalb verschlingen die Ratten sie. Ihr wisst gar nichts. Doch die Macula weiß alles über euch. Sie spielt mit euch. Ah, da hinten können wir wieder. Ah, okay, ja, ja. Eurem Blut. Sie kann in euren Herzen leben. Die Welt, die ihr im Begriff seid zu erschaffen, ist voller Chaos. Gebt uns unsere Mutter wieder! Wir kommen, Mama. Mi wunnert's so, dass die weißen Rotzen net uns anfallen. So jetzt, wenn ma da durchgängen. Okay. Wir gewinnen, Amicia! Ja, nur weiter so! Fast verloren! Verloren! Ergebt euch, Vitalis! Schaltet ein! Nein! Nein! Oh, der schickt aber jetzt ganz schön viel von seine. Jetzt baut er a Mauer draus, oder was? Mama! Hugo! Amicia! Er darf seine Macht nicht missbrauchen! Wir werden dich da rausholen! Oh, der is gut weiter. Wir kümmern uns drum. Hugo, du fühlst es doch auch. Aber du hast Angst. Wahre Macht! Die Gabe des Selbst! Amicia! Ich bin die Einheit! Ich bin das Blut allen Blutes, das alle und jeden verbindet! Komm zurück! Bleib bei Hugo! Werdet wieder eins! Was bitte? Wo denn da hin? Hä? Hallo? Wo? Ach so, ich kann da. Ah, okay, schön. Werden zum alten Fleisch Kehrt zurück. Hä? Okay. Ach so, ich darf mich, okay, ich darf mich also in dem Bereich kann ich mich bewegen. Okay, alles klar. What the fuck? Meine Diener sollen sich bis zum Firmament erheben. Was soll ich denn da tun? Ich kann ja nirgendswo. Jetzt Moment einmal. Ich weiß net, was soll ich denn da tun? Was soll ich denn jetzt da machen? Ich kann ja nur hin und her rennen. Töte Volantis, ja toll, und wie? Werden zum alten Fleisch. Kommt zu mir. Lasst uns eins sein. Bald werden sie sich uns anschließen. Jetzt, Hugo, genau zielen. Hä? Ich check halt einfach gar net, was ich da soll. Er ist hilflos, Amicia! Kommt zu mir zurück! Nein! Nein, das ist unmöglich! Dafür werdet ihr bezahlen! Kommt zu mir! Also soll ich den jetzt einfach nur ausweichen, oder was? Das erste Blut! In Gewissheit und Nicht zurückstehen, Amicia! Erneuerung! Zurück! Der Boden erzittert! Nicht länger! Erhebt euch! Ach so, okay. Ja, natürlich, is eh klar. Natürlich kriegt ma jetzt auf den letzten Meter noch so a Rotz, is eh klar. Also jetzt die letzte Stund is sehr, sehr knackig vom Schwierigkeitsgrad. Nicht zurückstehen, Amicia! Kommt zu mir! Lasst uns eins sein! Bald werden sie sich uns anschließen! Nicht meine Ratten! Nein! Nein, das ist unmöglich! Dafür werdet ihr bezahlen! Kommt zu mir! So, die Frage is jetzt aber. Das erste Blut! In Gewissheit und Frieden! Weg da, Amicia! Wow. Erhebt euch! Er ist geboren und reißt die Erde auf! Okay. Kehrt zurück, meine Schädlinge! Kehrt zurück zu eurem Meister! Weg, halten Sie von der Mitte fern! Ich check halt net, was passiert. Das is ja das. Ich check halt nicht, was passiert. Ich weiß nicht, was die von mir wollen. Ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Ich muss irgendwie ausweichen, ich weiß aber net, wohin, und ich weiß auch net, was genau Phase is und wie ich die Ratzen jetzt da von der Mitte rausbring. Ich weiß es nicht, ich hab keine Ahnung. Ich hab einfach keinen Plan, was da grad passiert. Abgesehen davon hab ich keine Steine mehr. Nein! Nein, das ist unmöglich! Dafür werdet ihr bezahlen! Kommt zu mir! Wie bitte, Johnny? Erste Blut! In Gewissheit und Frieden! Nicht zurückstehen, Amicia! Los, gleich hast du's! Amicia, die Ratten können nicht am Feuer vorbei! Es ist noch nicht vorbei! Ich bin die Waffe der Makula! Wir sind nichts! Egal! Sie werden dich finden! Sieht es nicht dein Feind? Kehrt zurück, meine Schädlinge! Jetzt du, Hugo! Kehrt zurück zu eurem Meister! Meine Engel, sie dürfen... Amicia, du musst jetzt zuschlagen! Ihr wart es! Das ist eure letzte Schandtat! Wie lang machst du denn heut? Bis ungefähr 7:45. Also ich hätt jetzt eigentlich vor, das Spiel durchzuspielen. Aber je länger es mi, wie ich mich so tot anstell, umso schwieriger wird's. Zurück! Euch nicht länger! Nicht zurückstehen, Amicia! Herabsteigen! Egal wo! Sie werden dich finden! Erhebt euch! Vorsicht! Lauf! Kommt zu mir! Lasst uns eins sein! Bald werden sie sich uns anschließen! Das is aber jetzt hoffentlich einmal der Rest vom Schützenfest. Los, Amicia! Stirb halt jetzt! Ach, Gott sei Dank. Auffressen. Für alle Fälle. Auffressen, hab ich gesagt. Hugo! Beruhige dich. Es ist vorbei. Ja, bei mir so das Gefühl, dass der immer noch lebt. Koa Happy-End-Szene, nix, gar nix. Hammer mir jetzt fertig? Ich geh davon aus. Ich hätt jetzt eigentlich noch irgendwie mit so einer Happy-End-Cut-Szene gerechnet. Irgendwie so mit, von wegen, ja, mir hammer wieder glücklich mit Mama vereint und so weiter und so fort. Aber ja. Plague Tale, Ladies and Gentlemen. Sehr, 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 sehr geiles Spiel. Muss man wirklich an der Stelle ja wirklich sagen. GG, und ich freu mich, dass das so Anklang gefunden hat. Ein absoluter Top-Request. Kann man wirklich nix sagen. Ein unfassbar gutes Spiel. Die letzte Stund tatsächlich, die ist wirklich, hat einen sehr, sehr knackigen Schwierigkeitsgrad, muss man wirklich sagen. Gut, ich hab mich wahrscheinlich auch ein bissel extrem dotschad angestellt an der Stelle, muss man vielleicht auch sagen. Aber generell das gesamte Spiel wirklich brutal, ist wirklich brutal gut gemacht. Also kann man echt, echt wirklich nahezu gar nix sagen. Die deutsche Synchro ist super, die Story ist super, die Grafik ist super, das Gameplay ist super. Wirklich absolut, wirklich ein super gutes Spiel. Kriegt auf jeden Fall eine 10 von 10, wenn nicht sogar eine 11 von 10. Ja. Ich schleich mich dann, muss heit in die Nachtschicht. Ich wünsch euch was, Mister Werb. Ich wünsch dir eine angenehme Nachtschicht. Lass dich nicht stark ärgern. Ich hoff, die Schicht geht schnell rum. Und merci fürs Einerschauen. Happy Ending, Plague Tale Entwickler, we don't have this here. Bevor die Frage kommt, weil der Sigi grad Plague Tale Entwickler anschmatzt. Bevor die Frage kommt, ja, mir spielen den Nachfolger auch. Ist, glaub ich, denk ich mal, da brauchen wir uns wahrscheinlich wirklich nimmer unterhalten drüber, ob mir den Nachfolger spielen oder nicht. Jetzt bin ich nur gespannt, ob da vielleicht noch irgendeine Szene kommt. Ich weiß es nicht. Also After-Credits-Szene. 17 Füreinander. Wie jetzt Kapitel 17? Es gibt nur Kapitel? Ah, 3 Tage später. Gut, gehen wir. Ah, es geht noch weiter, okay. Ja, das ist alles, was Lucas haben wollte. Wird es Mama damit besser gehen? Sie wird schon wieder, Hugo. Mama ist zäh, oder nicht? Genau wie du. Das stimmt. Ich kann's kaum erwarten, ein neues Château zu finden. So, so. Du gewöhnst dich ans königliche Leben, was? Mal sehen, was wir machen können. Aber zuerst müssen wir die Gegend verlassen. Aha, das ist der Metzgersepp. Sag mal, konntest du nach Hause gehen? Ja, das Nest ist immer noch da, aber es ist leer. Ha, ich kann nicht glauben, dass die Ratten tatsächlich... Oh, Amicia, sieh nur. Willst du dein Glück mal versuchen? Ich nicht, aber meine Schwester ist die Beste. Stimmt's, Amicia? Kann man da jetzt so Minispielchen spielen, oder wie seh ich das? Na gut, dann los. Sehr schön. Die Regeln sind ganz einfach. Sechs Steine, sechs mögliche Treffer. Triff so viele Ziele wie möglich. Bist du bereit? Ja, ach so, das sind so Minispielchen. Bereit. Los, Amicia! Ja gut, das ist jetzt, wir haben mit fucking Ritter fertig geworden, da wird man mit so einer Maus auch noch fertig werden. Da oben ist noch eine. So, wo ist jetzt die letzte? Die letzte Ratze ist wo? Ah, da hinten. Okay. Hey, du hast den Bogen raus. Du hast einen Apfel gewonnen. Und unser aller Respekt. Oh, wow. Glückwunsch, Amicia. Ah, okay, das ist quasi ein aktiver Abspann. Okay, alles klar. Ja, und jetzt? Ach so. Der Apfel ist für dich, Hugo. Fürs Anfeuern. Oh, danke. Ich hab echt Hunger. Natürlich. Hey, heute feiern wir den dritten Tag ohne Ratten. Die Straße runter ist ein kleiner Jahrmarkt. Seht euch doch mal um. Ein Jahrmarkt? Wirklich? Sowas hab ich noch nie gesehen. Hugo, Lucas wartet auf uns. Wir sollten nicht zu lange hier bleiben. Aber der Jahrmarkt. Hugo. Komm schon. Na gut, aber wir bleiben nicht lange. Aha. Un wenn ma zum Neinmarkt gengen? Ich versteh die Frage net. Alter, wie groß is denn die Gans? Oh nein. Nein, Junge, du darfst nicht rein. Warum nicht? Weil es nicht geht. Darum. Hey, gibt's ein Problem? Ja, gibt es. Ein Junge und seine Schwester werden hier gesucht. Von wichtigen Leuten. Und das gefällt uns hier nicht. Verstanden? Ich verstehe sehr gut. Hugo, komm mit. Ah, okay. Mir derfen ma net. Aber der Jahrmarkt. Na los. Wo gehn ma jetzt hie? Also, mir gehn do einfach nur rundum, okay? Hauner. Hey, Hugo. Was? Wer zuerst am Karren ist, gewinnt 20 Äpfel. 20 Äpfel? Du schlägst mich nicht, du kleine Schnecke. Was? Wow, äußerst beleidigend. Ach ja? Dann auf drei. Eins, zwei, drei. Hey! Ich bin direkt hinter dir. Du schlägst mich nicht. Es wär aber traurig, wenn die Große den Kleinen hinterherkam. Schon gut, schon gut. Du hast gewonnen. Ja, 20 Äpfel. Geschafft, Lucas. Hast du denn auch alles? Das Johanniskraut, den Weißdorn, das... Alles da. Gehen wir. Gut. Amicia? Ja, dass die fertig is, das kannst du dir vorstellen. Warum sehen sie mich alle so an? Melly hat mich auch so angesehen und ist verschwunden, weil sie mich nicht mehr mag. Hugo, sie hatte etwas zu erledigen. Lieber Hugo. Das stimmt nicht, aber ist auch egal. Hast du auch recht. Wird sie noch viel länger schlafen? Sie muss wieder zu Kräften kommen. Aber mit den Kräutern sollte sie bald wieder auf den Beinen sein. Sehr gut. Jägermeister. Hey, Hugo. Ja? Findest du mich hübsch? Du bist hässlich, richtig hässlich. Frech, der kleine Bruder. Ich? Siehst wie eine fette Fliege aus. Fliege? Deine eigene Schwester? Oh, dafür wirst du bestraft. Aber so en richtigen Cliffhanger gibt's jetzt noch net für en zwoiten Teil, gell? Also zumindest noch net. Könnt ja vielleicht noch. Oder kommt da jetzt noch was? Haben wir auch noch ein gutes Ende gekriegt? Ja. Ja, das war ein wenig komisch, das hab ich grad eben ein wenig komisch gefunden, weil den anderen Papstzipfel da haben wir umgelegt und auf einmal Ende, schnipp. Ohne alles. Man sieht nicht, wie's da noch weitergeht so, oder was die Tage drauf passiert. Okay, jetzt ist scheinbar finito. Ein großes Dankeschön an das gesamte Asobo-Studio sowie an alle unsere Familienmitglieder für ihre Unterstützung während der Entwicklung dieses Spiels. Und ein großer Knuddler an die neuen Babys des Asobo-Studios. Wir haben zwar keinen Cliff, also, da die jetzt nicht wissen, dass ein zweiter Teil kommt, da die jetzt nicht vermuten, dass einer kommt. Ja, weil das jetzt so am Ende, man sieht jetzt nicht irgendwie so ein kleiner Cliffhanger, dass nochmal irgendwas kommt. Das Einzige, was man jetzt da gesehen hat in der Ferne, waren zwei so Segelboote und das Meer. Da die jetzt auch nicht irgendwie so drauf schließen aus dem Stegreif, außer dass da ein Nachfolger kommt. Aber wir wissen ja, es kommt ein Nachfolger. Ich bin gescheit gespannt auf den zweiten Teil, 18. Oktober hat's geheißen, kommt's raus. 18. Oktober, ja gut, da haben wir noch ein wenig hin. Aber den schreib ich gleich mal auf mei Liste, wenn ich's net eh schon da hab. Glaub ich aber, der steht sogar schon drauf. Kann nimmer sporen, steht schon drauf, tatsächlich. Die haben sich einfach die Option offen gehalten, find ich gut. Ja, stimmt, die haben halt wahrscheinlich aa net gewusst, wie das, das werd wahrscheinlich ehr erstes Spiel sein und haben halt wahrscheinlich net gewusst, wie das ankommt, und is halt massiv gut eingeschlagen scheinbar. Muss ich tatsächlich sagen, hab ich nie auf dem Schirm gehabt. Also, Wifi, nochmal danke für den Request, der war bombenstark. Also, das Spiel definitiv mindestens e 10 von 10, wenn net sogar 11 von 10. Ich kann natürlich jetzt net sagen, wie die englische Sprachausgabe is, aber allein die deutsche Synchro war wirklich, die war wirklich akzeptabel. Die war wirklich akzeptabel. Da gibt's weitaus schlechtere Spiele, die mit deutsche Synchro gemacht worden sind. Da haben sie sich ein wenig Mühe gegeben auf jeden Fall. Aa so von der Grafik her und allem drum und dran kannst wirklich nix sagen. Also, das Spiel is schon sehr, sehr hübsch. Größtenteils. Oder was heißt größtenteils, is eigentlich durch die Bank, sind immer wieder mal so Eyecatcher gewesen, wo ich gesagt hab, leck mich am Arsch, das schaut richtig verdammt gut aus. Okay, 14 Tage nach meinem Geburtstag kommt's raus. Das heißt, der Mister Billinger hat am 14. Oktober, gut zu wissen. Gut, das vergiss ich wahrscheinlich bis dahin noch fünfmal, aber gut, dass wir mal drüber geredet haben. Nice. Hätt mer sogar mit einem regulären Stream fast fertig gebracht, ja? Also ich hätt jetzt theoretisch noch e halbe Stund, aber was soll ich jetzt noch groß anfangen? Ja, das bringt ja jetzt aa net wirklich was. Wir können noch ein wenig schmatzen, wenn's noch ein wenig wollt. Aber ansonsten direkt was anfangen tät ich jetzt tatsächlich nimmer. Aber Moment einmal, ich kann denk, jetzt passt so, wacht. Ich kann denk jetzt einmal schon mal zumindest ein wenig sagen, was auf der Liste jetzt so draufsteht. Wie gesagt, wir machen nachher noch, werd ich noch einen Ping machen in Discord, Ausrufezeichen Discord an der Stelle. Da wo's dann eh abstimmen könnt, was dann ab vermutlich kommender Woche, weil die Woche werd ich wahrscheinlich nimmer streamtechnisch unterwegs sein. Geh jetzt einmal schwer davon aus, was wir dann nächste Woche als Hauptprojekt, als Neues spielen. Ja? Das schauen wir uns dann an. Da kann ich jetzt eigentlich zumachen, weil da is jetzt eh Feierabend, glaub ich. Wirklich kommen wird nix mehr, is jetzt nur noch der Abspann. Machen wir da mal zu. Gesamtpaket passt halt einfach, definitiv. Also das Spiel wirklich sahnemäßig. Da kann man sich net beschweren. Also an alle, die wo vielleicht nahe eines Spiele-Requests sind, nehmt enk ein wenig ein Beispiel an der Wifi. Ja, dann habt's gute Chancen, dass da enk die 75.000 Punkte sehr gut investiert. Abgesehen von den Kinderrollen bin ich absolut begeistert von den Sprechern. Der Hugo hat aber eigentlich tatsächlich auch eine ziemlich gute Synchro erwischt. Na, die Rechnung geht sich net ganz auf. Am 4., hab ich ja gesagt, am 4. Oder was hab ich gesagt? Ich muss unter die Duschen hupfen, danke fürs Spielen. Es war mir eine Ehre, zuschauen zu dürfen. Es war mir ein Fest. Mrs. Wifi, ich sag merci, ja? Und jetzt schau, dass du unter Duschen kommst. Ich glaub, dass du noch, ah ja, stimmt, du hast ja noch, ja, ja, ich weiß schon, was Phase ist. Genau. Wie gesagt, ich kann enk, ja, im Endeffekt, was heißt, was wir auch noch zeitnah das machen müssen, das werd ma wahrscheinlich August rein tun. Wenn ich Urlaub hab, da werd ma Demon's Souls Platin Run noch fertig spielen, der is noch offen, den haben wir im März wegen Elden Ring abgebrochen. Und was wir bis dahin spielen, da hab ich jetzt noch, wie gesagt, einige Spiele auf meiner Liste. Plague Tale Requiem, logischerweise, da könnt's net anstimmen drüber, weil das is noch net released. Wir haben zwei, drei Horrorspiele, die wo ich zur Auswahl stelle. Also zwei, drei Horrorspiele hab ich auf meiner Liste. Eins davon werde ich wahrscheinlich in die Discord-Listen mit reinhauen. Das ist Resident Evil 2, 3 und 8. Achter hätt ich eh einmal vorgehabt zum Spielen. Nuzlocke spielen wir grad, Assassin's Creed haben zwei Teile dabei, wo's noch auf der Liste steht. Also es ist etliches Zeug da. Kann ich gar net vorlesen, was ansteht auch in der Zukunft. Plague Tale Requiem, Resident Evil 2 und 3, jeweils das Remake. Sekiro vielleicht einen Second Run machen, einen zweiten Guide Run. Den haben wir damals im November, Dezember, glaub ich, haben wir den gemacht. Da haben schon einige da gewesen, aber halt auch viele noch nicht. Da hab ich überlegt, ob wir vielleicht im Winter einmal einen zweiten Guide Run machen, auch dann vielleicht einmal für einen YouTube-Channel oder sowas. Gut, Rising Ruby Nuzlocke, die läuft aktuell eh. Dann haben wir noch Assassin's Creed Brotherhood, Revelations und das Dreier. Das werden wir übers Jahr ein wenig wegstrecken. Da haben wir jetzt vor ein paar Wochen erst einen Zweier fertig gespielt gehabt. Lords of the Fallen, das is a Souls-like-Spee, steht aa uff meiner Listen. Final Fantasy 7 Remake steht uff de Listen, Resident Evil Village hab ich schun gesacht, God of War 4, Horizon Zero Dawn un Forbidden West, Dingens, na, sagt ma's, Mittelerde, Schatten des Krieges, das hammer letztes Johr bei Beginn des GamerBarzi Channels gespielt, das war a Einsteigerprojekt, das war Mordors Schatten, das is der erschte Teil, do kannt ma vielleicht irgendwann emol noch den zwoaten spielen. Dann hammer noch Dragon's Dogma Dark Arisen, das is a Open-World-Spee, Bloodborne un Mortal Shell. Das is so aktuell das, was a bissel uff de Listen steht. Die Listen wird natürlich stetig erweitert. Ja, aber es san sau viel Titel, die wo do anstehen. Das san überwiegend Story-Spiele. Also die nächsten Wochen, Monate, die werden sehr storylastig. Ja, natürlich kann's jetzt sei, dass, wenn emol a brutal Spee released wird, dass das dazwischen kommt. Genau. Nur so viel dazu. So. Jetzt schauen wir mal. So, wer is denn der Herr Shadow oder Mrs. Shadow Cosplay? Der hat sich nämlich auf unseren Discord-Server eingefunden. Wer auch immer das ist, herzlich willkommen. Beziehungsweise ist der noch drauf? Ich geh jetzt mal schwer davon aus. Weil warum soll der nicht drauf sein? Ach, das bist du, Saphira. Okay, alles klar. Herzlich willkommen auf dem Barzi Gaming Server. Schön, dass du gejoint bist. Ich hab's grad erst gesehen. Entschuldigung. Schön, dich begrüßen zu dürfen. So, schau jetzt, so, jetzt pass auf. Wer is denn, wen hammer denn da? Ich hab doch vorher, jetzt pass auf, ich hab doch vorher ebbern online gesehen. Is der offline gegangen? Wait a minute. Basti war grad live. Ja, wart, ich schau grad was, weil ich grad a bissel perplex bin, weil ich da vorher grad a Benachrichtigung gekriegt hab. Ah, dann is er wieder offline gegangen, okay. Billinger, schick mir mal einen Namen schnell einer, weil ich ihn grad nicht da hab. Bitte, dankeschön. Jawohl, merci dir. Gut, dann gehen wir halt einmal zum Basti. Waren wir auch schon lang nimmer. Ich weiß gar nicht, was der grad spielt. Das finden wir jetzt einmal noch schnell geschwind raus. Counter-Strike, okay. Raid Command, der Sigi is schon wieder voll auf Zack. Einmal für Subs, einmal für Non-Subs. Einfach kopieren, dann beim Basti einfügen, dann weiß er eh, wo's geschlagen hat. Genau, nächster Stream is irgendwann im Laufe der nächsten Woche, ich weiß noch nicht genau wann. Spielen wir einmal weiter mit der Nuzlocke Challenge und einmal mit dem Projekt, was halt ehr jetzt dann im Discord aussuchen dürft. Ich mach mir jetzt noch kurz Gedanken, welche Spiele das wir nehmen. Also fünf oder sechs Spiele stehen zur Auswahl und ehr dürft's dann entscheiden. Wegen Vote-Regeln, ich meine, das machen wir ganz einfach, dass ihr einfach voten könnt, was ihr wollt. So auf die Art. Oder wie viel ihr wollt. Ist mir eigentlich persönlich egal. Hauptsache, man hat ein eindeutiges Ding, was man spielt. Genau, dann sag ich merci fürs Zuschauen. Heut war's tatsächlich technisch a bissel net so flauschig, weil zwischendurch OBS abgekackt is, aus welchem Grund auch immer, das muss ich mir noch anschauen. Und ja, die letzte Stund, die war a wenig anstrengend tatsächlich, vom Spiel her. Auch wenn ich immer noch nicht weiß, was der Buchstaben verhauen sollt. Ja, mei, das is Geschmackssache, das is ja so. Ich bin auch kein Freund davon tatsächlich, aber mein Gott, nein, das is ja net dramatisch. So. Ja, jeder ein oder zwei Votes, weil sonst spielst du wahrscheinlich drei Spiele auf einmal. Ja, dann, wenn's dann so dazu kommt, dass zwei, drei Spiele gleich viel Votes haben, dann wird a Stichwahl gemacht. Also es gibt faktisch nur ein einziges, also es gibt nur einen Gewinner dann am Ende des Tages. Genau. So, Freunde. Merci fürs Zuschauen, merci für den Support heut, für die ganzen Follows, für die Subs, Resubs, Bits und so weiter und so fort. Ich wünsch euch noch einen schönen Mittwochabend, eine schöne Restwoche, falls wir uns nimmer hören sollten. Viel Spaß beim Basti und dann hören wir uns spätestens nächste Woche wieder. In diesem Sinne, habet die Ehr, für heut bin ich raus. Pfiat euch. Bis zum nächsten Mal.